Sie sind hier, 8. September 2018, 9.29 Uhr, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern, verkleinern. Jason Kidd gewann 2011 mit den Dallas Mavericks die NBA-Meisterschaft. Urheberrecht der Die Image. Steve Nash und Jason Kidd werden feierlich in die NBA-Ruhmeshalle aufgenommen. Dirk Nowitzki gratuliert seinen Ex-Mitspielern bei den Dallas Mavericks. Die beiden Basketball-Legenden Steve Nash, Kanada, und Jason Kidd, USA, sind in die Hall of Fame der NBA aufgenommen worden. Ich hätte nie hier sein sollen, sagte der achtmalige All-Star Nash bei seiner Rede in Springfield, Massachusetts. Nash, von 1998 bis 2004 Teamkollege von Dirk Nowitzki bei den Dallas Mavericks, war zweimal in Folge als wertvollster Spieler der Liga, 2005-2006, ausgezeichnet worden. Der zehnfache All-Star Kidd gewann gemeinsam mit Nowitzki und den Mavericks 2011 den NBA-Titel. Nowitzki scherzt über ehemalige Mitspieler. Nowitzki sei sehr stolz auf seine ehemaligen Mitspieler. Es ist eine Ehre zu sagen, dass ich mit zwei Hall of Famern zusammengespielt habe. Leider war keine in seiner Glanzzeit, scherzte der 40-Jährige auf Twitter, twitter.com/41-Status-10376833894557859859. In diesem Jahr bekam die Naismith Memorial Basketball Hall of Fame in Springfield insgesamt 13 neue Mitglieder. Punkt. Ebenfalls aufgenommen wurde unter anderem der zehnfache All-Star Ray Allen.